Hallo miteinander. In diesem Video zeigen wir euch, wie man einen sogenannten Field Strip bei einer Glock 19 Gen 3 macht. Da vorab zum Sagen, dass bei der Glock, egal welches Modell, welche Generation, der Field Strip immer gleich gemacht wird. Wie immer sicherstellen, dass die Waffe nicht geladen ist, und dann starten wir, indem wir das Magazin rausnehmen. Da zu beachten, dass wir den Schlitten noch abnehmen kann, wenn der Abschussmechanismus nicht geladen ist. Zum Abnehmen muss man den einfach ganz wenig nach hinten bewegen, dann auf der linken und der rechten Seite den Hebel gegen unten drücken, damit man den Schlitten lösen kann. Sprich, ganz wenig nach hinten, das langt schon. Danach drücken und den Schlitten wegnehmen. Die Rückschlagsfedern, die kann man einfach rauslupfen. Und den Lauf leicht anlupfen, ein bisschen nach vorne bewegen, anwinkeln und rausnehmen. Und so nimmt man die Pistolen auseinander. Um sie wieder zusammensetzen, tun wir den Lauf einfach wieder in den Schlitten rein. Und da kann man nicht gross etwas falsch machen. Tun wir den einfach da einfädeln, ablegen und nach hinten bewegen, bis er einrastet. Die Rückschlagsfeder hat ganz klar eine Vorder- und eine Hinterseite. Die Vorderseite wird da eingefädelt und der Hinterteil kommt da in die Kerbung hinein. Also wir setzen da, drücken die Rückschlagsfeder gegen vorne und gegen unten, bis sie einrastet und schauen dann einfach, dass sie schön mittig in Position ist. Jetzt können wir den Schlitten da in die Schlittenführung bereits wieder einfädeln. Nach hinten bewegen. Beim hinteren Bereich da einfach nochmal schauen, dass man richtig in Position ist, dass man es einfädeln tut. Und jetzt, wenn man den Schlitten hinten bewegen tut, einfach darauf achten, dass der schön einrasten tut, klicken tut und auf beiden Seiten schön gegen oben ist, weil sonst hebt es nicht. Aber ja, das ist schon bereits wieder gewesen. So setzt man sie wieder zusammen. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.